الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله.
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Heute werde ich über Hazrat Amir bin Zuhaira berichten und über ihn wird viel berichtet in der Historie des Islam, auch in wichtigen Begebenheiten ist er erwähnt und er hatte die Möglichkeit, an wichtigen Ereignissen teilzunehmen und diese Ereignisse sind solche, die im Detail erwähnt werden müssen. Seine Kunyat war Abu Amr und sein Stamm, er stammte von Adat ab. Und Hazrat Aisha anha er war der Sklave oder Diener von dem Bruder von Hazrat Aisha, Tofel. Der Bruder, der von der Mutter war, er hat den Islam in der frühislamischen Zeit angenommen. Er war unter den Ersten, die den Islam angenommen haben. Er hat den Islam angenommen, bevor der heilige Prophet das Zentrum Dar-e-Arkam als Zentrum festgelegt hat, und er war jemand, der ein Hirte war. Ihm wurden sehr viel Pein und Schmerz zugefügt und Hazrat Abu Bakr hat ihn aufgekauft und ihn befreit. In der Auswanderung, als der heilige Prophet und Hazrat Abu Bakr in Ghar Sor waren, in der Höhle Sor waren, war er derjenige, der die Ziegen zu den Weiden gebracht hat, und Hazrat Abu Bakr hat ihn hingewiesen, dass diese Ziegen dort in diese Nähe gebracht werden sollen. Und Hazrat Abu Bakr und Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam haben die Milch dann der Ziegen dann auch genutzt. Als der heilige Prophet und Hazrat Abu Bakr ausgewandert sind, ist Hazrat Amir hinter ihnen hergelaufen, um ihre Schritte und ihre Fußstapfen zu entfernen, damit niemand darauf kommt, wo sie hingegangen sind. Hazrat Abu Bakr in der Auswanderung war es auch so, dass Hazrat Abu Bakr ihn mitgenommen hat, dann später. Und mit einem Muslimen aus dem Stamm Aus wurde seine Brüderschaft in Medina geschlossen.
Er war in den Schlachten beteiligt und in Berde Mauna ist er im Alter von 40 Jahren verstorben. Hazrat Abu Bakr hat vor der Hijrat 7 Gefährten befreit aus der Sklaverei und unter ihnen war auch Hazrat Amir. Über das Ereignis der Auswanderung sagt Hazrat Aisha anha: Einmal waren wir im Haus von Hazrat Abu Bakr mittags. Jemand sagte zu Hazrat Abu Bakr, dass der heilige Prophet kommt mit einem Umhang, in dem man ihn nicht erkennen konnte. Hazrat Abu Bakr sagte, als er angekommen ist, ich schwöre bei Gott, als sie gekommen sind, heißt es, dass eine große Aufgabe auf uns wartet. Und Hazrat Aisha sagt, dass der heilige Prophet angekommen ist und um Erlaubnis gefragt hat, einzutreten, und er kam hinein in das Haus und der heilige Prophet sagte zu Hazrat Abu Bakr, diejenigen, die gerade bei dir anwesend sind, schicke sie diese bitte nach draußen. Und Hazrat Abu Bakr sagte, hier in diesem Haus sind ja nur diejenigen, die auch zu ihrem Hause gehören. Hazrat Aisha und eine andere Person war da noch dabei. Und der heilige Prophet sagte, ich habe die Erlaubnis von Gott bekommen, auszuwandern. Und Hazrat Abu Bakr antwortete daraufhin, nehmen Sie mich bitte auch mit. Und der heilige Prophet antwortete, ja, komm auch mit. Der heilige Hazrat Abu Bakr sagte, ich habe 2 Kamele, nehmen Sie bitte einen davon. Und der heilige Prophet sagte, ich werde diese kaufen. Und Hazrat Aisha sagt, dann haben wir schnell die Sachen gepackt und in einer Ledertasche alles eingepackt, und Hazrat Asma hat auch da mitgeholfen und die Ledertaschen verbunden. Dann sind beide, Hazrat Abu Bakr und der heilige Prophet, zum Ghar Sor, zu der Höhle Sor gegangen und haben dort 3 Nächte übernachtet und sind dort geblieben. Und Hazrat Amir ist in dieser Zeit immer zu ihnen hingegangen und ist in der Dunkelheit zu ihnen gegangen. Und morgens früh ist er immer zurückgekommen und alles, was er in Mekka von den Mekkanern, von den Ungläubigen hörte über die Verfolgung des heiligen Propheten, ging er in der Dunkelheit zum heiligen Propheten in der Höhle Sor und erzählte ihnen davon, die Pläne, die geschmiedet wurden. Hazrat Abu Bakr, sein Sklave Amr bin Fahra, hat immer die Ziegen zu den Weiden gebracht und hat dann, als es Zeit zum Isha-Gebet war, eine Ziege zu dem heiligen Propheten und Hazrat Abu Bakr gebracht, damit diese dann die Milch trinken können und sich ernähren können, und ist dann wieder zurückgegangen, und 3 Nächte hat er dies so getan. Und Hazrat Abu Bakr und der heilige Prophet hatten eine Person angestellt, die ihnen den Weg weisen sollte. Diese Person
der Heilige Prophet und Hazrat Abu Bakr haben ihm vertraut, obwohl er ein Ungläubiger war, ein Kafir war. Aber sie haben auf ihn vertraut und die Kamele ihm übergeben. Und dass er nach 3 Tagen morgens mit den Kamelen zu ihnen kommen solle. Nun, als dies geschehen ist, hat er den heiligen Propheten und Hazrat Abu Bakr mitgenommen und ihn in der Nähe eines Flusses gebracht. Dies ist die Überlieferung von Sahih Bukhari. Suraka bin Malik sagt, dass die Boten der Kuffar zu uns gekommen sind und diese gesagt haben, dass wer den heiligen Propheten Hazrat Abu Bakr findet oder tötet, eine besondere oder eine bestimmte Summe erhalten wird. Und in einer Versammlung in meines Stammes saß ich auch und hier wurden Pläne geschmiedet, wie der heilige Prophet gefangen genommen werden soll, wie er getötet werden soll. Und eine Person kam hierbei zu uns und sagte, Suraka, ich habe gerade in Richtung des Meeres geschaut und ich habe dort Schatten gesehen. Ich denke, dort ist der heilige Prophet und sein Gefährte zu finden. Und Suraka sagte, ich sagte zu ihm, nein, bestimmt hast du ihn nicht gesehen. Und er hat ihm seine Worte offensichtlich gezeigt, dass er daran nicht glaubt. Aber Suraka wollte nicht, dass er diese findet. Und er war gierig, wollte selbst diese Summe erhalten. Er ist nach Hause gegangen, hat seiner Sklavin gesagt, dass sie ein Kamel bereitstellen soll. Er nahm seinen Speer und ist von dem Hintereingang seines Hauses herausgetreten und ist zu seinem, es war ein Pferd, er hat ein Pferd genommen und ist zu seinem Pferd gegangen und ist auf das Pferd gestiegen und er ist dann, als er auf das Pferd gestiegen war, schnell in diese Richtung geführt. Als ich nun in der Nähe des heiligen Propheten war, ist mein Pferd urplötzlich gestoppt und ich bin vom Pferd gefallen. Und ich habe meinen Speer herausgehört und habe eine Losfeile herausgenommen und wollte herausfinden, ob ich diesen Personen Schaden zufügen kann. Und es ist erst etwas herausgekommen, wo zu erkennen war, dass ich Schaden annehmen werde und ich meine Absicht nicht erfüllen kann. Bin ich dennoch auf das Pferd gestiegen und bin wieder in diese Richtung geritten. Und ich war so sehr in der Nähe, dass ich den heiligen Propheten, die Stimme des heiligen Propheten hörte, dass er den Koran rezitierte. Und der heilige Prophet hat mich nicht angeschaut, sondern der heilige Hazrat Abu Bakr hat immer wieder zurückgeblickt und mich gesehen. Und mein Pferd ist wieder urplötzlich im Sand gesunken und ich bin vom Pferd gefallen und ich habe alles versucht, dass das Pferd wieder aufsteht. Das Pferd war so sehr im Sand und als das Pferd wieder
aufrecht stand, ist so viel Sand aufgeweht worden, dass es so aussah, als wäre es ein Sturm. Und dann habe ich erneut Lospfeile herausgenommen und wieder kam das gleiche Ergebnis heraus, dass ich meine Absicht nicht erfüllen kann. Und dann habe ich die Stimme gehört von dem heiligen Propheten. Er sagte, du bist im Frieden. Beziehungsweise er sagte zu dem heiligen Propheten, ich werde nichts mehr tun, ihr seid in Frieden. Und dann ging es dem Pferd wieder gut und ich bin dann wieder auf das Pferd gestiegen, bin geritten und bin wieder in die Nähe gekommen. Und ich dachte mir, es hängt bestimmt mit dem heiligen Propheten zusammen, was mit mir geschehen ist. Und als ich nun angekommen war, sagte ich zum heiligen Propheten, dass für sie eine bestimmte Summe festgelegt wurde, ein bestimmter Preis festgelegt wurde und habe alle Details der Pläne der Kuffar berichtet und habe einige Sachen angeboten. Ich sagte, sie sind auf einer Reise, hier haben sie Lebensmittel, aber sie nahmen dies nicht von mir. Und der heilige Prophet hat dies abgelehnt und hat auch nichts anderes von mir verlangt. Aber er sagte dies, dass er über die Reise des heiligen Propheten und Hazrat Abu Bakr nicht berichten soll und von welcher Richtung sie gehen. Ich sagte zum heiligen Propheten, schreiben Sie mit bitte etwas auf, dass ich in Frieden bleiben werde. Der heilige Prophet sagte zum Ahmed bin Fuhaira, der bei dieser Reise dabei war, dass er dies aufschreiben soll und eine Bestätigung dafür, dass ihm nichts geschehen wird. Und ihm wurde dies gegeben und der heilige Prophet ist dann wieder losgezogen. Es ist eine Überlieferung, dass der heilige Prophet auf dem Weg Hazrat Zubair getroffen hat, der in einer Karawane der Muslime von Syrien zurückgekommen war, auf dem Weg zurückzukommen. Und ihnen wurden weiße Gewänder gegeben. Und in Medina hörte man die Nachricht, dass der heilige Prophet von Medina losgezogen ist. Und deshalb sind sie immer jeden Morgen außerhalb der Stadt gegangen, um zu schauen, ob er da ist. Und mittags sind sie wieder zurückgekommen. Und als die Hitze sehr stark wurde, sind sie wieder zurückgekommen. In dieser Wartezeit kam der heilige Prophet nach Medina an, als die Menschen von Medina wieder eines Tages zurückgekehrt sind, ist in der Mittagszeit ein Jude auf sein Haus gestiegen und hat in einer gewissen Höhe den heiligen Propheten gesehen, dass er weiße Kleidung anhatte. Und langsam sah er, dass der heilige Prophet da ist. Und dieser Jude sagte, oh ihr Leute von Arabien, sagte zu den Medinensern, euer Oberhaupt, auf den ihr wartet, ist nun gekommen. Weil er wusste, dass die Muslime stets jeden Tag nach draußen gegangen sind, außerhalb der Stadt gegangen sind, um ihn zu empfangen. Alle Muslime aus Medina sind, nachdem sie diese Nachricht gehört haben, außerhalb der Stadt gegangen, um ihn dann zu empfangen. Es war ein Montag. Hazrat Abu Bakr hat die Leute getroffen und Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam war noch ruhig, war schweigsam. Und von den Medinensern, von Ansar, die den heiligen Propheten noch nicht gesehen haben, sind zu Hazrat Abu Bakr anhu
gekommen, um ihn zu begrüßen, weil sie dachten, er wäre der heilige Prophet. Und als in dieser Zeit, dass der Schatten vom heiligen Propheten weggezogen ist und die Sonne auf ihn schien, ist der heilige Prophet sallam zu ihm hingegangen. Das ist der Hazrat Abu Bakr al-Anhu zum heiligen Propheten gegangen und hat ihm Schatten angeboten. Und da haben sie erkannt, dass dies der heilige Prophet ist. Daraufhin wurde eine Moschee errichtet. Und nachdem diese errichtet war, sind sie mit den Kamelen wieder zurück, sind sie in die Stadt geritten. In einem Platz haben sie Halt gemacht, wo nun die Masjid al-Nabwi ist, die Moschee des Propheten. Als das Kamel sich nun dort niederließ, sagte der heilige Prophet, wenn Gott es wünscht, dann wird dies unsere Unterkunft sein. Und er rief 2 kleine Kinder, die in der Nähe waren. Zwei Jungen. Und der heilige Prophet fragte nach dem Preis des Grundstücks, das er diesen kaufen konnte, um eine Moschee zu bauen. Und diese sagten, nein, wir werden keinen Preis festlegen. Sie können dieses Grundstück umsonst haben. Aber der heilige Prophet lehnte dies ab und bezahlte dafür für das Grundstück. Es wurde dann alles unternommen, um hierbei eine Moschee zu bauen. Es wurden gebetet in dieser Zeit. Dass, O Allah, der eigentliche Lohn ist der Lohn des Jenseits. Möge du die Ansar und die Muhajirin belohnen. Über die Auswanderung wird in verschiedenen Überlieferungen berichtet. In einer anderen heißt es, Mekka war frei und von Muslimen, die meisten Muslime waren ausgewandert. Nur Hazrat Abu Bakr, der heilige Prophet, Hazrat Ali waren noch in Mekka. Nun, als die Oberhäupter von Mekka gesehen haben, dass die Muslime wegziehen, haben sie sich nochmal getroffen und haben den Plan geschmiedet und die Entscheidung getroffen, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam getötet werden solle. Und es war Gottes Wille, dass das Datum, in dem der heilige Prophet auswandern sollte, das Datum war, an dem auch dieser Plan geschmiedet wurde, dass an diesem Tag der heilige Prophet getötet werden solle. Es war so, dieses Ereignis zu erkennen, dass in diesem Zeitpunkt die Oberhäupter zusammengekommen sind und auf der anderen Seite der heilige Prophet losgezogen ist. Als der heilige Prophet vor ihnen, als sie diese Versammlung abhielten, vorbeigegangen ist, dachten diese, es wäre eine andere Person und kamen noch mehr zusammen, damit diese Person, die sie dachten, dass es nicht der heilige Prophet ist, ihre Pläne nicht weitererzählt. Und beide, Hazrat Abu Bakr und der heilige Prophet, sind dann losgezogen, sind zur Höhle Sor gegangen. Als die Mekkaner erfahren haben, dass der heilige Prophet von Mekka gegangen ist, haben sie eine Armee zusammengestellt und versucht, ihn zu finden mit einem
der die Wege finden kann, und er fand die Höhle. Und als sie vor der Höhle standen, sagte er, entweder sind die beiden in dieser Höhle oder sind zum Himmel aufgestiegen. Hazrat Abu Bakr sagte zum heiligen Propheten, der Feind ist so nahe gekommen, es kann sein, dass sie uns jetzt finden werden. Und der heilige Prophet sagte, sei nicht betrübt, Gott ist mit uns. Und Hazrat Abu Bakr sagte, ich habe keine Angst vor meinem Leben. Ich bin ein gewöhnlicher Mensch. Wenn ich getötet werde, wird ein gewöhnlicher Mensch getötet. Ich habe nur Angst und Furcht, dass wenn ihr Leben Schaden annimmt, dann wird von der Welt der Glaube verschwinden. Und der heilige Prophet sagte, nein, sorge dich nicht, wir sind nicht zu zweit, wir sind zu dritt, denn der Dritte mit uns ist Gott. Gott hat nun einen Weg ermöglicht, in dem die Mekkaner nicht in die Höhle gegangen sind. Vor ihren Augen war ein Vorhang und sie erkannten nicht, dass diese Stelle war. Sie haben angefangen, diese Aussage, dass er in dieser Höhle sein kann, hämisch betrachtet und sind wieder zurückgegangen. Und der heilige Prophet und Hazrat Abu Bakr sind nach einigen Tagen nun wieder losgezogen von der Höhle. Auf einem Kamel war der den Weg geführt hat und der heilige Prophet. Und auf dem zweiten Kamel war Hazrat Abu Bakr und sein Diener. Und als sie losziehen wollten, schaute der heilige Prophet zurück nach Mekka, in dem Ort, wo er geboren ist, wo er seine Kindheit und Jugend verbracht hat, wo die Vorfahren, Hazrat Ibrahim, Hazrat Ismail, gelebt haben. Er wandte seinen letzten Blick zu Mekka und sagte, O Mekka, du bist mir so lieb, mehr lieb als alle anderen Orte, aber deine Bewohner lassen mich nicht hier leben. Und Hazrat Abu Bakr sagte, diese Menschen haben ihren Propheten abgelehnt. Nun werden sie zugrunde gehen. In dieser Zeit haben die Mekkaner dann festgelegt, wer den heiligen Propheten und also Abu Bakr findet, eine bestimmte Summe erhalten wird, wenn er diese findet oder tötet. Und Suraka hat diesen Weg genommen, hat versucht, diese zu finden. Und als er diese gesehen hat und erkannt hat, dass dies die Personen sind, ist er mit dem Pferd zu ihnen geritten. Aber auf diesem Weg ist sein Pferd urplötzlich gestoppt und er ist aus dem Pferd heruntergefallen und Suraka ist ja später zum Islam übergetreten und dann wurde dieses Ereignis berichtet, was Suraka selbst gesagt hat. Dann sagt Hazrat Muslim dass der Prophet Suraka die Bestätigung für den Frieden gegeben hat, dass er in Frieden bleiben wird. Und als Suraka zurückgehen wollte, hat Gott den heiligen Propheten über Surakas Zukunft berichtet. Und daraufhin sagt er zu Suraka, was wird in dieser Zeit mit dir sein, als in einer Zeit, in der du die goldenen Armreifen von Kyros halten wirst. Und er war sehr überrascht, Suraka. Und diese
Prophezeiung, dieser Zukunftsbericht wurde auf eine wundervolle Art und Weise erfüllt. Als nun der heilige Prophet zurück nach Medina gegangen ist und in der Zeit des zweiten Khalifen, Hazrat Umar radiallahu anhu, als die Iraner, als die Perser den Islam angriffen, die Muslime angriffen, haben sich die Muslime verteidigt und haben den Feind besiegt. Und in dieser Zeit, als sie den Sieg errungen hatten, haben sie auch den Palast erobert und auch die Beute, die daraus hervorgegangen ist, erhalten. Und Suraka hat sich an diesen Moment erinnert und als vor dem zweiten Khalifen die Beute vorgebracht wurde und er die Armreifen gesehen hat, erinnerte sich, der zweite Khalif erinnerte sich an diesen Moment und an in diesem Zustand, wo der Islam noch schwach war und in dieser Zeit der heilige Prophet in diesem Moment Suraka gesagt hatte, was wird aus dir sein, wenn du in deinen Händen dieses Gold halten wirst. Und es war so eine Prophezeiung, ein Geheimnis, das offenbart wurde. Und Hazrat Umar radiallahu anhu sah dies nun vor sich und er sagte, Suraka soll gerufen werden. Und Hazrat Umar radiallahu anhu sagte, er solle die goldenen Armreifen nun anziehen. Und Suraka sagte, O Khalif, Gold zu tragen ist für Muslime verboten, und für muslimische Männer. Und Hazrat Umar radiallahu anhu sagte, ja, es stimmt, aber nicht für diesen Moment. Denn Allah hat den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gezeigt, dass du diese Armreifen tragen wirst. Denn diese Prophezeiung hat sich nun erfüllt und du musst diese Dinge erfüllen, sonst werde ich dich bestrafen. Suraka war auch selbst, hatte auch den Wunsch, dass diese Prophezeiung erfüllt wird, aber er war und tätigte diese Aussage aufgrund der Scharia des Islam und er zog dann diese an und somit hat sich die Prophezeiung erfüllt. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass er nicht in dieser Auswanderung diese Aussage getätigt hat, dass Suraka diese goldenen Armreifen tragen wird, sondern als er von der Schlacht von Hunayn zurückgekommen ist. Aber überwiegend sind die Überlieferungen so, dass in der Auswanderung diese Aussage, diese Prophezeiung getätigt wurde. Nun, in Medina, es heißt, dass einige Gefährten, als diese nach Medina angekommen waren, krank geworden sind. Hazrat Abu Bakr, Hazrat Amir, sie waren krank und Hazrat Aisha hat um Erlaubnis gebeten, diese zu besuchen und für diese zu sorgen. Hazrat Aisha fragte Hazrat Abu Bakr, wie geht es Ihnen? Und Hazrat Abu Bakr rezitierte ein Gedichtvers, dass jeder Mensch, der morgens aufsteht, ihm wird gesagt, guten Morgen, obwohl sein Tod so nah ist wie die Schnürsenkel am Schuh sind und irgendwann muss der Tag des Todes. Ein anderer Gedichtvers wurde auch berichtet, dass der Tod nahe ist und immer nahe ist und ein Mutiger sich immer dafür bereitstellt. Jeder Einzelne, den Hazrat Aisha fragte, rezitierte einen Gedichtvers. Ein anderer sagte,
wünschte ich doch, oder dass ich, oder würde ich wissen, dass ich in Mekka beerdigt werde oder und Hazrat Aisha kam zum heiligen Propheten und sagte, Hazrat Abu Bakr hat dies gesagt, Hazrat Amir hat dies gesagt und der andere Querte hat diesen anderen Gedichtvers rezitiert und der heilige Prophet schaut dann zum Himmel und sagte: O Allah, mach Medina uns so sehr, oder bring Medina uns so sehr ans Herzen, wie du Mekka zu unserer Heimat gemacht hast, und mach Medina zu einem Ort, wo wir Gesundheit haben und eine wohltuende Atmosphäre hier in Medina herrscht. Hazrat Amir bin Fuhaira ist in der Ereignis von Bi'r Mauna getötet worden, hat den Märtyrertod erlitten, als in Bi'r Mauna die Gefährten getötet wurden und zwei haben dies vorerst überlebt gehabt. Und es heißt, eine Gefährte sagt, dass Amir bin Fuhaira, als er den Märtyrertod erlitten hat, dass er gen Himmel aufsteigt und diese Nachricht wurde dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gebracht. Allah hat den heiligen Propheten davon berichtet, da ihn diese Situation, gezeigt, wie dieses Ereignis stattgefunden hat und dass die Gefährten in Bi'r Mauna angegriffen wurden, und dieses Szenario wurde ihm gezeigt. Und der heilige Prophet hat für diese gebetet. Amir bin Fuhaira, wie er getötet wurde, beziehungsweise wer ihn getötet hat, da gibt es verschiedene Aussagen, verschiedene Namen werden genannt, dass er von diesen getötet wurde. Hazrat Muslim Maud berichtet über den Märtyrertod von Hazrat Amir. Er sagt: Nun, Islam hat nicht durch das Schwert Erfolg bekommen, sondern durch diese Lehre, die die Herzen bewegt hat und die Menschen verändert hat. Ein Gefährte sagt: dass ich den Islam angenommen habe, wieso? Weil ich in diesem Zeitpunkt ein Gast war bei diesem Volk, das Volk, das 70 Muslime getötet hat. Als die Muslime dann auf einem Hügel gegangen sind und sich verteidigen wollten, sie waren jedoch in der Unterzahl. Und das Volk, das in der Mehrzahl war, dieser Stamm, haben einen nach dem anderen getötet, und am Ende blieb nur einer übrig, der bei der Auswanderung des heiligen Propheten dabei war und ein Sklave von Hazrat Abu Bakr war, den er befreit hatte. Und eine Person hat mit starker Geschwindigkeit und das Speer auf ihn eingeschlagen, und in diesem Zustand hat Hazrat Amir, diese Person, berichtet, die zum Islam konvertiert ist, dass er seine Stimme hörte, dass er sagte: Ich habe mein Ziel erreicht. Und er sagt: Ich war erstaunt,
dass dieser Mensch von seinen Verwandten weit entfernt ist, von seiner Ehefrau, von seinen Kindern entfernt ist und in so einer solch großen Schwierigkeit steckt, und als dieser Pfeil ihn traf und dieses Speer ihn traf, sagte er, ich bin zufrieden, und dieser Satz kam heraus, und er hat dann, die Person, die dies berichtet, hat einige andere Personen gefragt, das kann ja nicht etwas Normales sein. Und viele andere Personen sagten, nein, die Muslime sind verrückt. Die Muslime sind so. Und ich war sehr erstaunt, und ich habe die Absicht gehegt, nun über den Islam zu forschen. Und habe dann in Medina den Islam angenommen. Dieser eine Satz, dass eine einzelne Person auf seine Brust einen Speerstoß bekommt, und diesen Satz Fusto wieder Bilgaba sagt, ein außerordentlicher Satz, und sich nicht darum gekümmert hat, dass er alleine ist und dass seine Familie nicht da ist. Und diese Person, die dann zum Islam übergetreten ist, war so sehr erstaunt. Und immer, als sie diesen Satz hörte, bekam sie Gänsehaut. Dadurch erkennen wir, dass der Islam nicht durch Gewalt oder durch Krieg sich verbreitet hat, sondern die Menschen verändert hat, ihre Herzen verändert hat und sie selbst zum Islam gekommen sind. Es heißt, als diese Gefolgschaft für das Tabligh gegangen sind zu diesem Stamm und Tabligh gemacht haben, dieser Satz Fustu bida Bilgaba wird auch von anderen Gefährten erwähnt, dass die Gefährten, als sie zu Tabligh gegangen sind, zur Verkündung der Botschaft, sie waren stets bereit, ihr Leben hinzugeben. Und an diesem Stamm, als diese den einen Gefährten anhörten, dass er die Botschaft des Islam verkündete, waren jedoch heuchlerisch, und eine andere Person griff von Rücken an und tötete diese Gefährten, und dieser Satz kam aus diesem heraus, aus diesem Gefährten Fuss, so bei der Belgaba, und auch in anderen Begebenheiten ist dies zu finden. Und glückselig sind solche Menschen, vor allem auch Ahmed bin Fahera, die die Möglichkeit erhielten, beziehungsweise er die Möglichkeit erhielt, mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam eine Zeit in dieser Auswanderung beteiligt gewesen zu sein. Er war mit dem mit Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu, hat auch Lebensmittel in dieser Zeit gegeben, hat, dass er festgelegt wurde dafür, dass er die Milch und Lebensmittel für den heiligen Propheten Hazrat Abu Bakr bereitstellt. Er hatte auch die Möglichkeit, dass er Suraka diese Friedenserklärung gab, die der heilige Prophet diktierte. Er war stets treu und in jeder Situation treu
und hat mit Treue gelebt und diese in seinem gesamten Leben gezeigt. Möge Allah stets seine Ränge erhöhen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر